Let me call you sweetheart, I'm in love with you. Was für eine Ironie der Schicksalsmom. Ich weiß noch, wie du mir immer gesagt hast, du kannst alles machen, was du willst, Gwenny. Aber geh nie nach Ipswich. Langsam ahne ich, warum. Was ist mit ihnen passiert? Sie sind ja wie ihre Mutter. Bringt nur Unglück. Was für ein Unglück? Warum hat sie sich mir nie anvertraut? Dachte sie ihre Gwenny, er hätte die Wahrheit nicht verkraftet? Ich hab doch immer gespürt, dass sie traurig war. Traut euch! Ich bin beschädig. Das ist dein Herz, der sagt, wir alle. Guck dir das dein Herz, ein Herz. Und dann sag mal, jemanden ist das schön. Aber ich schätze dich. Ich schätze dich.